Hallo, wir machen heute eine Wildkräutersuppe mit Bärlauch, Vogelmiere, Labkraut, Schabuckskraut, Silberpalettiger Buntnessel, Knoblauchsrauke und der purpurnen Taubnessel. Zuerst schneiden wir die Kräuter klein, dann in einer Pfanne etwas Olivenöl mit Mehlstauben, Kräuter hinzufügen und etwas Wasser dazu. Mit Salz und Pfeffer würzen, gut durchpürieren. Etwas Sahne oder Pflanzencreme dazugeben und fertig. Guten Appetit. Erdäpfel passen sehr gut dazu.